Okay, das Ganze sieht gut aus, aber selbst bei dieser einfachen Nummer, die Kult in jeder Stuntshow ist, kann es zu Zwischenfällen kommen. Ich bin soweit, wenn ihr seid. Alles startklar. Stopp, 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 stopp. So, dann heißt es Feuer frei und startfrei. Grünes Licht für unseren DJ. Ab geht's. Und so, time.